Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Guten Tag. Ich hätte gern 1 Kilo Äpfel und 5 Bananen. Haben Sie noch einen Wunsch? Wir haben Birnen. Das Kilo wie auch die Äpfel nur für 1,50 €. Gut, dann auch noch 1 Kilo Birnen. Das ist alles. Die Äpfel, die Bananen und die Birnen. Das macht zusammen 4,90 €. Oh, ich sehe gerade, ich habe nur 3 Euro dabei. Wie teuer sind die Bananen? 2 €. Dann geben Sie mir nur die Äpfel und die Birnen. Guten Tag. Ich hätte gern 1 Kilo Äpfel und 5 Bananen. Haben Sie noch einen Wunsch? Wir haben Birnen. Das Kilo wie auch die Äpfel nur für 1,50 €. Gut, dann auch noch 1 Kilo Birnen. Das ist alles. Die Äpfel, die Bananen und die Birnen. Das macht zusammen 4,90 €. Oh, ich sehe gerade, ich habe nur 3 Euro dabei. Wie teuer sind die Bananen? 2 €. Dann geben Sie mir nur die Äpfel und die Birnen. Nummer 2. Hallo Nadine, hier ist die Nicole. Hör zu, es tut mir wirklich leid, aber ich kann erst um 6 Uhr bei dir sein, früher nicht. Meine Eltern sind immer noch im Supermarkt und ich muss auf meinen kleinen Bruder aufpassen. Jetzt ist es 5:30. Also, wir sehen uns dann später. Tschüss. Hallo Nadine, hier ist die Nicole. Hör zu, es tut mir wirklich leid, aber ich kann erst um 6 Uhr bei dir sein, früher nicht. Meine Eltern sind immer noch im Supermarkt und ich muss auf meinen kleinen Bruder aufpassen. Jetzt ist es 5:30. Also, wir sehen uns dann später. Tschüss. Nummer 3. Guten Tag, ich möchte gern Schuhe kaufen. Hier im 2. Stock gibt es doch Kleidung? Ja, aber keine Schuhe. Die finden Sie einen Stock tiefer. Und Sportschuhe? Für Sportschuhe müssen Sie ins Erdgeschoss. Guten Tag, ich möchte gern Schuhe kaufen. Hier im 2. Stock gibt es doch Kleidung? Ja, aber keine Schuhe. Die finden Sie einen Stock tiefer. Und Sportschuhe? Für Sportschuhe müssen Sie ins Erdgeschoss. Nummer 4. Hi Lennox. Der Film fängt morgen um 9 an. Also treffen wir uns um 7:30 vor dem Kino. Mich bringt lieber meine Mutter mit dem Auto. Ich komme nicht zu Fuß. Habe jetzt gleich Fußballtraining. Bin aber in 2 Stunden wieder zu Hause. Melde dich, Phil.
Hi Lennox. Der Film fängt morgen um 9 an. Also treffen wir uns um 7:30 vor dem Kino. Mich bringt lieber meine Mutter mit dem Auto. Ich komme nicht zu Fuß. Habe jetzt gleich Fußballtraining. Bin aber in 2 Stunden wieder zu Hause. Melde dich, Phil. Nummer 5. Guten Tag, was darf ich Ihnen bringen? Ich hätte gern ein Hähnchen mit Reis. Oh, tut mir leid, die Küche ist schon geschlossen. Wir haben nur noch die Tagessuppe und kalte Speisen, zum Beispiel Brot mit Käse. Was haben Sie für eine Suppe? Tomatensuppe. Dann hätte ich lieber ein Käsebrot. Kann ich dazu auch Tomaten haben? Natürlich. Guten Tag, was darf ich Ihnen bringen? Ich hätte gern ein Hähnchen mit Reis. Oh, tut mir leid, die Küche ist schon geschlossen. Wir haben nur noch die Tagessuppe und kalte Speisen, zum Beispiel Brot mit Käse. Was haben Sie für eine Suppe? Tomatensuppe. Dann hätte ich lieber ein Käsebrot. Kann ich dazu auch Tomaten haben? Natürlich. Nummer 6. Hanna, hi. Hier ist Noah. Du, wollen wir am Wochenende ins Kino gehen? Und nach dem Film vielleicht noch was essen? Gleich neben dem Cinemax gibt es die beste Currywurst der Stadt. Mit Pommes natürlich. Der Film läuft am Samstagabend um 8:30 und am Sonntagabend um 8. Ruf mich an. Bin zu Hause. Ciao. Hanna, hi. Hier ist Noah. Du, wollen wir am Wochenende ins Kino gehen? Und nach dem Film vielleicht noch was essen? Gleich neben dem Cinemax gibt es die beste Currywurst der Stadt. Mit Pommes natürlich. Der Film läuft am Samstagabend um 8:30 und am Sonntagabend um 8. Ruf mich an. Bin zu Hause. Ciao. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Achtung, eine Durchsage. Wegen Bauarbeiten fährt die Linie U6 von Freitagabend 20 Uhr bis Sonntagabend 22 Uhr nur bis Kieferngarten. Bitte benutzen Sie zwischen Kieferngarten und Garching-Hochbrück die bereitstehenden Ersatzbusse. Nummer 7. Achtung, eine Durchsage. Frau Annemarie Herrmann, angekommen mit British Airways aus London, wird gebeten, zum Informationsschalter der Lufthansa zu kommen. Ich wiederhole, Frau Annemarie Herrmann, angekommen aus London. Nummer 8.
Achtung! Letzter Aufruf für den Passagier Herrn Jürgen Wander, gebucht auf Flug LH 353 nach Hamburg. Bitte kommen Sie unverzüglich zum Schalter D5. Ihr Flugzeug ist abflugbereit. Ich wiederhole, letzter Aufruf für... Nummer 9. Sehr verehrte Passagiere, in unserem Flughafenrestaurant bieten wir Ihnen heute ein günstiges Mittagsmenü für 6,90 € an. Und für unsere kleinen Gäste gibt es den Kinderteller Snoopy für nur 2,90 € Besuchen Sie uns doch ab 11 Uhr im Restaurant Flyaway in der Abflughalle. Nummer 10. Achtung, Herr Ilhan Filiz, gebucht mit Lufthansa 3360 nach Ankara. Bitte begeben Sie sich umgehend zum Ausgang D23. Wir möchten den Flug jetzt schließen. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Und nun das Wetter. In der Mitte und im Norden Deutschlands scheint heute noch überall die Sonne. In Hamburg bei 21 Grad, Dresden 19 Grad, Frankfurt 20 Grad. Im Süden regnet es schon. In München bei 18 Grad, Augsburg meldet 19 Grad. Morgen im ganzen Bundesgebiet Regen und sinkende Temperaturen. Und nun das Wetter. In der Mitte und im Norden Deutschlands scheint heute noch überall die Sonne. In Hamburg bei 21 Grad, Dresden 19 Grad, Frankfurt 20 Grad. Im Süden regnet es schon. In München bei 18 Grad, Augsburg meldet 19 Grad. Morgen im ganzen Bundesgebiet Regen und sinkende Temperaturen. Nummer 12. Ammann, Hotel Krone. Guten Tag, Frau Sandri. Kommen Sie bitte am Donnerstag und Freitag nicht erst am Nachmittag zur Arbeit, sondern schon am Vormittag um 7:30 Uhr. Also von 7:30 Uhr bis 16 Uhr. Ich hoffe, das geht für die 2 Tage. Ammann, Hotel Krone. Guten Tag, Frau Sandri. Kommen Sie bitte am Donnerstag und Freitag nicht erst am Nachmittag zur Arbeit, sondern schon am Vormittag um 7:30 Uhr. Also von 7:30 Uhr bis 16 Uhr. Ich hoffe, das geht für die 2 Tage.
Nummer 13. Das Wetter heute in Sachsen: viel Regen, viele Wolken und Wind. Temperaturen 8 bis 12 Grad. A9 Nürnberg-Berlin, zwischen Eisenberg und Naumburg 3 Kilometer Stau nach einem Unfall. Das Wetter heute in Sachsen: viel Regen, viele Wolken und Wind. Temperaturen 8 bis 12 Grad. A9 Nürnberg-Berlin, zwischen Eisenberg und Naumburg 3 Kilometer Stau nach einem Unfall. Nummer 14. Hallo Mutti, hier ist Karin. Bist du morgen Nachmittag zu Hause? Ich hoffe, du hast Zeit. Kann ich Hanna bringen? Ich muss von 14 Uhr bis 19 Uhr arbeiten. Wir kommen um 13 Uhr, mein Bus fährt um 1:15. Hoffentlich klappt es. Ruf doch bitte an. Bis dann. Hallo Mutti, hier ist Karin. Bist du morgen Nachmittag zu Hause? Ich hoffe, du hast Zeit. Kann ich Hanna bringen? Ich muss von 14 Uhr bis 19 Uhr arbeiten. Wir kommen um 13 Uhr, mein Bus fährt um 1:15. Hoffentlich klappt es. Ruf doch bitte an. Bis dann. Nummer 15. Hallo Ina, hier ist Klaus. Du, tut mir leid, aber ich kann noch nicht um 7:30 zu Hause sein. Ich muss leider bis 8 Uhr arbeiten. Aber wir können uns doch auch gleich vorm Kino treffen. Um 8:30? Bis dann. Hallo Ina, hier ist Klaus. Du, tut mir leid, aber ich kann noch nicht um 7:30 zu Hause sein. Ich muss leider bis 8 Uhr arbeiten. Aber wir können uns doch auch gleich vorm Kino treffen. Um 8:30? Bis dann. Ende des Tests hören. Schreiben Sie jetzt Ihre Lösungen 1 bis 15 auf den Antwortbogen.